Die polnische Reederei Polferries wird noch in diesem Juli einen massiven Flottenumbau vornehmen. Doch welche Schiffe müssen dabei die Flotte verlassen? Welche Fähren kommen neu zu Polferries? Und was bedeutet das für die Anzahl Abfahrten zwischen Polen und Schweden? Das alles und noch vieles mehr erfährst du in der heutigen Ausgabe Fernnews Spotlight zum Flottenumbau bei Polferries und zum Abschied der Cracovia. Ab dem 27. Juli 2024 wird Polferries auf der Verbindung zwischen dem polnischen Świnoujście und dem südschwedischen Ystad ihren Neubau Varsovia einsetzen. Mehr Infos zur Varsovia wird es in den nächsten Monaten noch auf diesem Kanal geben. Im gleichen Atemzuge wird die Cracovia die Flotte von Polferries verlassen. Ursprünglich war bereits ein Ausscheiden aus der Flotte von Polferries zum 1. Juli 2024 geplant. Bisher verkehrt die Cracovia allerdings weiterhin auf der Verbindung zwischen Świnoujście und Ystad zusammen mit der Varsovia. Im Fahrplan von Polferries steht nun als letzte Abfahrt die Überfahrt am 19. Juli 2024 von Ystad nach Świnoujście. Bis zum Eintreffen der Varsovia übernimmt dann die Baltivia die Abfahrten der Cracovia. Die Cracovia soll dann an eine Reederei aus dem Mittelmeerraum verschartert werden. Welche genau das sein wird, ist noch nicht bekannt. Die Baltivia wird nach der Ankunft der Varsovia ab dem 27. Juli in Świnoujście bis auf weiteres aufgelegt. Polferries reagiere damit auf die aktuellen Marktentwicklungen. Bereits jetzt verkehrt Polferries nur noch mit 2 Schiffen auf der Verbindung zwischen Polen und Schweden. Die Baltivia ist zurzeit bereits in Świnoujście aufgelegt. Wenn ihr selbst einmal die Route zwischen Świnoujście und Ystad oder in umgekehrte Richtung nutzen möchtet, dann bucht euer Ticket für die Fähre doch gerne bei unserem Partner Fähren.net. Hier seht ihr bei eurer Buchung außerdem auch direkt alle alternativen Überfahrtsmöglichkeiten, sollte eine Abfahrt einmal beispielsweise nicht in euren Zeitplan passen. Außerdem erhaltet ihr während des Buchungsvorgangs eine Preisübersicht der einzelnen Reedereien. Bei Fähren.net könnt ihr so Fähren einfach online buchen. Den Link zu Fähren.net findet ihr auch ganz oben in der Videobeschreibung oder am Ende dieses Videos in der Endcard. Um nun zumindest vorübergehend Abschied von der Cracovia zu nehmen, blicken wir auf die Geschichte der Fähre zurück. Die Cracovia wurde als Murillo auf der spanischen Werft Astilleros Españoles in Sevilla gebaut. Sie ist 180 Meter lang, 24,3 Meter breit und bietet Platz für 650 Passagiere sowie auf 2196 Lademetern Platz für Fracht und Pkw. Die Kiellegung der Murillo erfolgte am 16. Februar 2001, der Stapellauf und die Taufe am 19. September 2001. Abgeliefert wurde die Murillo am 23. Februar 2002. Zunächst kam die Murillo für Transmediterrania auf der Verbindung zwischen Barcelona und Palma de Mallorca zum Einsatz. Im Rahmen der Privatisierung der Transmediterrania wechselte die Murillo 2003 zur Acciona Transmediterrania. Im Juli 2010 verkehrte die Murillo kurzzeitig auf der Verbindung zwischen Cádiz und den Kanarischen Inseln, bevor sie im August 2010 auf die Strecke zwischen Barcelona und Tangamet wechselte. Ab Sommer 2011 wurde die Murillo wieder auf der Strecke zwischen Cádiz und den Kanarischen Inseln eingesetzt. Am 25. April 2014 endete der Einsatz der Murillo für Acciona Transmediterrania. Sie wurde im Juni des gleichen Jahres an die bulgarische Port Bulgaria West verkauft und ab dem 15. August 2014 als Družba auf der Schwarzmeerverbindung zwischen dem bulgarischen Burgas und dem russischen Novorossiysk eingesetzt. Am 31. März 2017 verkaufte Port Bulgaria West die Družba an Adabaco Ltd. Mit Sitz im polnischen Szczecin, das die Fähre für Polferries in Dienst bringen wollte. Am 11. Mai absolvierte die Družba ihre letzte Überfahrt. 5 Tage später, am 16. Mai 2017, wurde das Schiff vom neuen Eigentümer übernommen und in Cracovia umbenannt. Nach einem umfangreichen Umbau in Szczecin verkehrte die Cracovia seit dem 15. September 2017 auf der Verbindung Świnoujście-Ystad. Die Cracovia bietet ihren Passagieren unter anderem eine Cafeteria, eine Bar, einen Shop und einen Kids-Club. Die Zukunft der Cracovia scheint nun zunächst ungewiss. Sobald dazu neue Informationen bekannt werden, erfahrt ihr dies umgehend in der entsprechenden Ausgabe Fernnews aktuell. Bist du schon einmal mit Polferries gefahren? Dann würden wir uns sehr über deine Erfahrungen in den Kommentaren freuen. Selbstverständlich darfst du aber auch, wie immer, bei Fragen oder Anmerkungen den Kommentarbereich nutzen. Wir hoffen, dir hat dieses Spotlight gefallen. Für die Buchung deiner Fährüberfahrt kannst du jetzt auf den Link zu Fähren.net klicken. Ansonsten lass gerne noch ein Abo da. Wenn du noch etwas über eine Fähre mit 7 Leben erfahren möchtest, können wir dir noch die letzte Ausgabe Fernnews Spotlight empfehlen. Darin ging es um die Athena Seaways. Wir wünschen dir viel Spaß dabei und bis bald.